Assalamu alaikum, liebe Kinder. Willkommen zu unserem 5. Tag vom Ramadan-Kurs. Heute werden wir eine kleine Geschichte zusammenlesen. Als erstes stelle ich euch wieder die Frage, und zwar, nenne mir eines der Gründe, wieso man das Fasten brechen kann. Schreibt euch oder merkt euch die Antwort und ich werde es am Ende vom Video sagen. Fangen wir mit unserer Geschichte an. Die Geschichte heisst Der weinende Kamel. Es war ein sehr heißer Tag. Die Menschen, die in der Stadt Medina lebten, versuchten, einen Ort zu finden, an dem sie sich abkühlen konnten. In der Stadt gab es viele schöne Gärten mit hohen, schattigen Bäumen. Die Menschen kamen in die Gärten, um vor der Moschee unter den Zweigen der Bäume zu sitzen. Sie nippten an erfrischenden Getränken, währenddem sie sich unterhielten, Geschichten erzählten und lachten. Der Prophet Muhammad ﷺ ging auch in den Gärten spazieren. Er liebte es, im Schatten unter den Bäumen spazieren zu gehen, wo es grün und kühl war im Vergleich zu der brühenden Hitze der Sonne. Er dachte gerne im Stille nach. Währenddem er ging, lächelte er oft den Menschen zu, die er kannte. Beim Spazieren hörte der Prophet Muhammad ﷺ ein seltsames Geräusch. Es hörte sich an, als würde jemand weinen oder als würde jemand heulen. Es klang, als ob jemand sehr verärgert war. Als er näher an das Weinen und Heulen herankam, konnte der Prophet sehen, dass es gar keine traurige Person war, sondern ein Kamel. Muhammad ﷺ hatte großes Mitleid mit dem Kamel. Es war an einem Pfosten angebunden, draußen in der Sonne. Es war sehr heiß und es sah sehr durstig aus. Tränen liefen dem Kamel über die Wangen. Sein Fell war ganz nass. Keiner schien das Heulen des Kamels zu bemerken. Muhammad ﷺ streichelte das Kamel und es wurde ruhiger. Nach einer Weile wurde aus dem Heulen ein Grunzen und aus dem Grunzen wurde ein Schnauben vor Vergnügen. Die Tränen liefen dem Kamel nicht mehr über die Wangen, denn es wusste, dass Muhammad ﷺ sein Freund war. Dann wurde Muhammad ﷺ wütend. Er schritt die Pfade entlang und rief: Wem gehört dieses Kamel? Endlich sagte eine Stimme: Mir! Und ein Mann trat aus dem Schatten des größten Baumes im Garten hervor. Muhammad ﷺ sah den Mann an. Ihm war nicht heiß, er war nicht durstig und er dachte ganz sicher nicht an sein Kamel. Muhammad sprach leise zu ihm. Als der Kamelbesitzer begriff, was er getan hatte, begann es seinen Kopf zu sinken. Prophet Muhammad ﷺ erinnerte ihn daran, dass das Kamel eines von Allahs Geschöpfen sei. Das Tier würde hart für den Menschen arbeiten. Es trug schwere Lasten und reiste zu weit entfernten Orten, und deshalb sollte man im Gegenteil für die harte Arbeit des Kamels gut für ihn sorgen. Der Kamelbesitzer fühlte sich sehr schlecht. Er war kühl, bequem und glücklich gewesen, währenddem das Kamel heiß, genervt und verärgert war. Sein Verhalten hatte sogar den Prophet Muhammad ﷺ verärgert. Er schämte sich so sehr, doch von diesem Tag an kümmerte er sich mit großer Sorgfalt um seine Tiere und sorgte immer dafür, dass sie genug zu essen und zu trinken hatten. Außerdem weinte das Kamel nie wieder. Also, das ist die Antwort zu der Frage, die ich euch vorher gestellt habe, und zwar: Wer kann das Fasten brechen? Die Reisenden, die Kranken, die Schwangere oder Stillende, die Alten, die nicht fasten können. Also, das wär's für heute. Ich hoffe, ihr habt alles verstanden und wir sehen uns morgen. Assalamu alaikum.